Майсулин! So, Tag 3. Mir sin jetzt grad alle miteinander aufgestanden, die anderen hocken noch, ich filme jetzt nicht über halb nackert am Balkon und spielen irgend so ein Spiel am Handy. Mir gehen heit wieder auf die Gamescom. Mir lassen uns jetzt einfach mal überraschen, was so passiert. Und dann sehen wir sie mit Sicherheit jetzt dann gleich wieder. Also gut, ich hab jetzt grad auf Instagram gepostet, dass noch 10 Abonnenten fehlen zu die 10.000 und, naja. Irgendwo ja nimmer. Irgendwo ja nimmer. Das hat jetzt einen Schlag da. Und wir haben's. Und jetzt haben wir's. Ja. Jetzt haben sie's. Affengeil. Ja, gut. Also jetzt haben wir's. Ja. Siehst, die Leute hupen schon aus Freude, weil wir die 10 haben. Ja, das ist das. Servus. Jasmine singt. Ja. Also, wir haben's jetzt und irgendwas lassen wir sie einfach. Ja. Oh, bist du behindert? Warum langst du auf den Geil. Was sagen die dazu? Ich find's geil! Voll geil. Okay. Also es ist schon Nachmittag irgendwie. Und wir haben irgendwie alle komplett hin. Wir hocken ja um. Wo der Reis und der Sonnenbaum stehen, weiß ich grad gar nicht. Schauen wir mal. Vielleicht gewinnen wir ja jetzt dann ein Handy. Oder wir fangen noch 20 T-Shirt, oder? Habe die Ehre, meine sehr verehrten Damen und Herren, das war jetzt ein sehr, sehr, sehr kurzer Ausschnitt von der Gamescom, weil das heint eigentlich nichts anderes war wie gestern. Wir haben auch abends nichts anderes gemacht, wir haben wieder ein bissel essen gegangen und jetzt gibt's wieder die Kommentare vom gestrigen Video, die übrigens ziemlich viel sind, deswegen mache ich den im Schnelldurchgang. Das sind Upload-Zeiten, ja, da haben mehrere Kommentare drauf gekommen, das ist eigentlich ganz einfach. Wenn ich in Köln bin und wir kommen heim um 10, Viertel 11 oder sowas, dann muss ich das Video noch schneiden, rendern und hochladen und daher kommen dann die Upload-Zeiten. Irgendwas, ja, habe die Ehre, hab ich Ferien, hey, schön, wenn du Ferien hast, ich hab Urlaub. Eine Alessandra Mocco hat geschrieben, wenn man mitten in der Nacht aufwacht, nicht weiß, wo oben und unten ist, der Mund sich anfühlt wie die Sahara höchstpersönlich, und man sieht, dass du, ihr ein Video hochgeladen habt, dann sollte es so sein. Grüße aus Burgebrach. Burgebrach finde ich jetzt ganz lustig, weil da ist der Thomann. Jeder, der wenig was mit Musik zu tun hat, weiß, was das ist. Und da waren wir letztens erst, und zwar am Flohmarkt. Mitten in der Nacht ein Video raushauen, jawohl, so sind wir, genau. Heint immer Mais lieren, schreibt der Johannes Fischer. Ja, der reißt irgendwann die Haut schon, gell? Wir haben schon einen Teil, glaub ich. Der hat schon einen Teil. Schöne Grüße aus Beuerstohl vom Felix, vom Meier Felix, jawohl. Schöne Grüße zurück, Felix. Ja, Tanja, wir lesen jetzt fast alle Videos, alle Kommentare für die Köln-Zeit, sag ich mal. Bald 10.000 Abos, Glückwunsch im Voraus. Ja, das hat dann doch schneller hingehauen, als wir gemeint haben. Geil, dass wir dich im Video erwähnt haben. Schöne Grüße aus Niederbayern, der Bavaria Rider. Jo, schöne Grüße zurück. Hey, servus mitnanner. Ich hätt mal e Frage, wie lang seid's jetzt eigentlich mit dem Zug gefahren und seid's jetzt nächstes Jahr wieder da, weil dann schau ich vorbei. Enk noch viel Spaß, Grüße aus dem Bayerischen Wald. Wie lang hammer gefahren? 5 Stunden? 5 Stunden so was. Der Reisi, bester Mann. Mehr oder weniger. Griebige Shirts, ja, definitiv. Kennts jetzt einmal zum Caseking-Stand schauen. Da waren wir heint. Der Schreiner hat ein Bier gekriegt und damit haben wir den Bulldog, jawohl. Was haben wir da noch? Safai, jawohl. Kannst mir mal grüßen, ich tu grad Mais silieren, der Jakob Albrecht, viel Spaß beim Mais silieren. Kennst jetzt so am Leit verarschen? Pranks is net so mei Sach. 11:06 Uhr, 10.000 Abos gradaus, jawohl, aktuell sind's 10.010. Respekt, ihr werdet immer größer, bin dabei, seit ihr 1500 Abos habt, jawohl, sowas freut uns, wenn Leute so dabei bleiben. Schöne Grüße aus Tarnstall, schöne Grüße zurück. Der hat mir gefallen. Wenn die 10.000 Abos da sind, muss der Reis nackert mit einer Bayern-Fahne durch Gamescom rennen. Hat er gemacht. Traut er sich wieder nicht. Magst halt du. Da steht der Reis. Und ich will, dass es du magst. Da steht der Reis. Was du willst, hat mich nie interessiert. Na also. Hä? Wenn wir mal in Oberbayern unterwegs sind, können wir nicht planen, ist spontan. Geht's mal gescheit fort in Köln? Hammer schon. Hans schon. In der Zeit hab ich Video geschnitten. Für euch. Habe die Ehre, erst einmal Glückwunsch zu die 10.000 Abos. Ein saugeiles Video. Wie schaut's noch eigentlich aus mit der Dulti in Regensburg? Alter, die Zeit so pisse. Der wollt nicht euch, der spielt grad irgend so ein Computerspiel. Ja, Dulti in Regensburg, weiß ich nicht. Wie gesagt, also bleibt dabei, wir sagen's, wenn wir irgendwo hinfahren, dann sagen wir's in die Videos meistens. Und was ich ganz sicher sehe, ist Snapchat, weil da sieht man alles. Freue mich für euch für die 10.000 Abos. Ich glaub, das Red Bull Fahrzeug kann man als DJ-Pult hernehmen, hab ich letztens auch gesehen. Ja, das ist richtig. Das hat ein eingebautes DJ-Pult. Saugeil, beim Landwirtschaftssimulator fühlt sich der Reis wohl. Ziemlich. Ziemlich. Ich kann ihn ja grad nicht filmen, weil der hockt fast noch grad neben mir. Der Birger hat geschrieben, okay, ich bin mir immer noch nicht so ganz sicher, ob's wirklich Bock hat. Viel Spaß euch und Gratulation zu die 100.000. Schön wär's. 10.000 Abonnenten. Jo, Dankeschön für die Gratulation und ja, sind wir ja alle nicht so, aber ja, Jasmine, wie gesagt, ist schon länger dabei, wie wir alle miteinander. Grüß mich, sagt er. Ach, der Amjad, habe die Ehre, Amjad. Wart's bei Montana Black? War irgendwer bei uns bei Montana Black? Also, wir haben noch nie gesehen. Also der aus dem Mühlviertel, jo. Hab ich das da richtig gesehen? Warst du in der Lederwichse unterwegs? Jawohl, das waren wir. Selbstverständlich. Butterfly. Ob wir Bibershof kennen? Schon. Bibershof? Wer kennt Bibershof nicht? Da hat jemand geschrieben, wie war das Zeltlager? Ja, so viel schon. Weißt schon, dass du jetzt dran bist, oder? Ja. Machst du einmal ein Fan-Treffen? Ja, mit denen ist immer verdammt schwierig, weil wir schreiben halt einfach auf Snapchat oder vielleicht auch Instagram noch, wo wir grad sind, wenn wir wo anzutreffen sind, sprich jetzt Regensburg oder München, was es sich wirklich rentiert. Und wenn dann zufällig jemand da ist, haben wir auch schon ein paar Mal gehabt in Regensburg zum Beispiel, dann ist das ganz lustig eigentlich. Schreiner machen Frauen glücklich, also steht da nix im Weg, das ist allerdings richtig. Und das war's zu diesem Video. Wenn noch irgendwelche Fragen sind, dann schreibt es in diese Kommentare. Wir machen für euch Feierabend, weil wir sind ziemlich geplättet von der Messe. Morgen wird's richtig lustig. Morgen Abend geht's in ein Escape Game, in ein Live Escape Game. Ich lehn mich jetzt mal ganz weit aus dem Fenster und sag, da wird man mit 99%iger Wahrscheinlichkeit nicht gefilmt werden, weil das irgendwie einfach sin, weil da war die Lösung irgendwie dran. Ich schau mal, wenn ich darf, mach ich, aber wie gesagt, ich glaub net. Und was mir sonst noch so machen, das halten mir natürlich auch fest. Mir sehen uns morgen, wenn's weitergeht in Köln. Servus, habe die Ehre und seid freundlich. Habe die Ehre, macht's es gut.